Die, die mitgearbeitet haben als Freiwillige, als Wahlhelfer inmitten dieser Pandemie, die Offiziellen in den Städten, ihr habt den Dank der gesamten Nation verdient. Mein Wahlkampfteam, alle Freiwilligen, alle, die so viel von sich selbst gegeben haben, um diesen Augenblick möglich zu machen, ich schulde euch Dankbarkeit, ich schulde euch alles. Alle diejenigen, die uns unterstützt haben, ich bin stolz auf den Wahlkampf, den wir geführt haben, auf die Koalition, die wir zusammengebracht haben, die wirklich diverseste Koalition der Geschichte, Demokraten, Republikaner, progressive, konservative, junge Menschen, alte, urbane Menschen, Menschen vom Land, Weiße, Latinos, Asiaten, alle sind Amerikaner.